Guten Morgen und willkommen auf meinem 12. Tag auf dem Camino Portugues, aktuell mit der Wegvariante Espiritual. Ich laufe nun zum Hafen, um dann mein Boot zu nehmen nach Ponte Secures und bin schon ein bisschen auf die Bootfahrt gespannt und ehrlich gesagt habe ich auch ein bisschen Angst davor, weil ich schnell seekrank werde. Also drück mir die Daumen, dass ich es gut überstehe. Und ich laufe dann auch noch ein bisschen weiter Richtung Santiago, weiß aber aktuell noch nicht, wie weit. Also wir werden es sehen. Wenn du es wissen willst, dann begleite mich in dem Video. Eines der größten Abenteuer meiner Camino Espiritual Reise war die Bootsfahrt mit dem Speedboot von Vilanova de Arousa nach Ponte Secures. Teil der Translatio oder Ruta do Mar de Arousa e Rio Uia. Diese Route erinnert an die Reise, die der Überlieferung nach die Gebeine des Apostels Jakobus auf einem Boot hierher über das Wasser brachte. Ich hatte mich beim Bootsfahren übrigens für ein Speedboot entschieden, eher aus Versehen, weil ich dachte, es wäre ein normales Boot. Das heißt, ja, man ist schnell unterwegs und spart Zeit, was ja gut war. Da ich jedoch dazu neige, bei jeder Art von Bootsfahrt seekrank zu werden, war es Fluch und Segen zugleich. Selbst bei einer ruhigen Bootsfahrt auf dem Rio Paraná in Brasilien fühlte ich mich hundeelend, obwohl da gar keine Wellen waren. An den Highlights der Route machten wir jeweils einen kurzen Stopp und uns wurde alles ausführlich erklärt. Der erste Stopp fand an den Bateas, das sind hölzerne Plattformen, an denen Muscheln gezüchtet werden, statt. Sie bedecken einen Großteil der Wasserfläche der Ria de Arousa. Nach einer kurzen Pause ging der wilde Ritt dann weiter und wir nahmen ordentlich an Geschwindigkeit auf. Da es in den frühen Morgenstunden war und wir schnell unterwegs waren, war es durch den Fahrtwind eiskalt und auch sehr laut. Ich lasse dir eine kurze Frequenz der Originaltonaufnahme mal einspielen. Während der Bootsfahrt sah ich mehrere der historischen Steinkreuze. Insgesamt gibt es 17 solcher Kreuze entlang dieser Route, bei denen man bei der Bootstour etwa 12 sehen kann. Eines der bekannten ist das Kreuz Punto Grandoro. Dann kommt das Calvario von der Punto Patinho mit seinen 3 Kreuzen, die an Jakobus und seine Jünger erinnern. Weiter außen sind zum Beispiel das Kreuz auf der Insel Cortegada oder die Iota Teiera Catora. Auch wenn wir an allen diesen Steinkreuzen einen kurzen Stopp mit einer ausführlichen Erklärung gemacht haben, kann ich mich an die Einzelheiten leider kaum erinnern. Trotz der Traumlandschaft in der aufgehenden Sonne konnte ich die Fahrt nicht wirklich genießen, da ich mich hundeelend fühlte und schon darauf freute, endlich wieder festen Boden unter den Füßen zu haben. Zwischen den Kreuzen haben wir auch eine alte Ruine bzw. die Torres do Oeste passiert, die Überreste von Wehrtürmen, die historisch als Verteidigungsanlagen galizischer Küste dienen. Leider kann man diese aufgrund der Gegenlichtaufnahmen gegen die Sonne nicht so gut erkennen. Diese Türme sind ein beliebtes Fotomotiv und haben eine markante Silhouette, besonders wenn man von Boot aus herüberschaut. Sie verstärken den Eindruck von Geschichte und mystischer Atmosphäre entlang der Wasserroute. Ich fand es beeindruckend, wie die Natur, das Wasser, die Kreuze und diese alte Steinruine zusammen eine Stimmung schaffen, besonders im Sonnenaufgang. Schön, ehrfürchtig und herausfordernd zugleich. Ob ich jedoch die Bootstour aufgrund meinen Problemen mit der Seekrankheit nochmal machen würde, ist ungewiss.
Als ich das Boot dann endlich verlassen konnte, hatte ich das Gefühl, wie ein Betrunkener zu laufen. Aber das lag nicht unbedingt an meiner Seekrankheit, sondern weil der Steg geschwankt hat. So, ich bin jetzt in Ponte Secures angekommen und ich hoffe, ich bin nicht mehr grün im Gesicht. Meine Kapuze habe ich auch noch auf, weil es eiskalt war und ich immer noch friere und ich wärme mich jetzt gerade in der Sonne ein bisschen auf. Und die Bootsfahrt war zwar landschaftlich wunderschön, aber für mich wieder eine absolute Challenge, da ich Bootfahren gar nicht vertrage. Und ja, ich fühle mich immer noch so ein bisschen dizzy. Ich erhole mich jetzt noch ein bisschen und dann gehe ich los Richtung Patron. So, ich bin von der Bootsfahrt immer noch ein bisschen wackelig auf dem Bein und ich laufe jetzt langsam in Richtung Patron und dann werde ich erstmal gemütlich was frühstücken gehen und hier auch genauer die Optionen für die heutige Übernachtung anschauen. Hier unten in der Bar habe ich von meinem letzten Camino nochmal gegessen, bevor es nach Patron reinging. Kann ich mich gerade daran erinnern. Ich bin zwar dann losgelaufen, aber habe mich immer noch hundeelend gefühlt, weshalb ich nicht weit gekommen bin und dann auf der nächsten Bank noch einmal eine längere Pause eingelegt habe. Glücklicherweise wurde ich dann aber von Irina aufgelesen, die ich am Vorabend in der Unterkunft kennengelernt hatte und bei der ich festgestellt habe, dass wir uns eigentlich schon über unsere gemeinsame WhatsApp-Gruppe kennen und sie hat mich dann mit nach Patron genommen. So, ich bin dann von Ponte Secures bis Patron mit anderen Pilgern gelaufen und das war eine gute Entscheidung, weil die haben mir erzählt, dass es im Touristenbüro hier eine extra Urkunde für den Camino Espiritual gibt und die habe ich mir natürlich gleich abgeholt. Ich werde sie im Video dann mal einblenden oder wenn ich meinen Frühstücksort gefunden habe, einfach mal zeigen. So, ich habe mir zum Frühstück jetzt leckere Churros gegönnt und nun starte ich wirklich meinen Weg für heute. Es sind nur so circa 10 Kilometer. Ich habe jetzt ein Einzelzimmer für mich gebucht, weil ich einfach mal ein bisschen Zeit für mich brauche und dann wirklich entspannt in Santiago ankomme. Und ja, dann schauen wir mal, was der Weg heute noch so bringt. Das letzte Mal bin ich den Weg raus aus Santiago morgens um 7 gestartet und dann hatte ich doch glatt so eine Riesengruppe Schüler vor mir mit schätzungsweise 100 Personen, die laut gesungen haben und die waren ziemlich langsam unterwegs und ich musste mir dann einen Weg durch die Menge bahnen und dann jedes Mal, wenn ich irgendwie einen Stopp gemacht habe, um was zu trinken, ging der Kampf von vorne los. Das war mega anstrengend. Und jetzt ist es fast Mittag, wo ich starte und ich habe den Camino fast für mich alleine. Die letzte Etappe ist jetzt nicht unbedingt die schönste, aber dafür die emotionalste. Wenn einem bewusst wird, wie weit man gelaufen ist und dass man in Santiago ankommt, dann ja, es ist schon ein sehr besonderes Gefühl. Komplett durchgelaufen, also schon mit kurzen Pausen, aber eben an einem Tag und diesmal splitte ich es einfach, damit es ein bisschen einfacher ist und das fühlt sich für mich genau richtig an. Nach der harten Etappe gestern und vorgestern sind meine Füße und Beine noch ziemlich müde und heute mal nur 10-12 Kilometer laufen ist genau das Richtige.
Ich habe jetzt beschlossen, hier meine Matepause einzulegen. Und hier ist er. Hier im Schatten ist es schön kalt und ich kann in die Unterkunft sowieso erst um 15:30 Uhr einchecken. Also habe ich alle Zeit der Welt. Das ist übrigens die Urkunde, die ich vorhin schon bekommen habe. Dafür habe ich 2 Euro gezahlt und für die Hülle, also so eine Rolle, wo ich es reintun kann, wo ich dann auch meine anderen Urkunden reinmachen kann, nochmal 3 Euro. Während ich meine Matepause gemacht habe, kamen hin und wieder andere Pilger vorbei, aber keine Massen. Und es waren auch ein paar bekannte Gesichter dabei und ich hatte ein paar nette Gespräche. Und jetzt geht's weiter, eben Richtung Santiago. Das Stück an der Straße, also Hauptverkehrsstraße entlang, ist zum Glück nicht so lange. Also meistens führt es durch irgendwelche Gassen. Also ich muss sagen, der Weg ist schöner, als ich ihn in Erinnerung habe. Wahrscheinlich, weil ich das letzte Mal einfach durchgerannt bin, um anzukommen und nicht so genossen habe. Ich unterhalte mich aber die ganze Zeit, deswegen ist der Ton dann ausgestaltet. Vielleicht erzähle ich dann so nochmal was und füge nachträglich ein bisschen Ton mit zu. Aber ich genieße einfach die netten Gespräche mit den anderen Brüdern. So, die 2 Pilger, mit denen ich mich unterhalten habe, die machen jetzt nochmal Pause. Und da ich aber nur noch 2 Kilometer bis zur Unterkunft habe, laufe ich jetzt durch. Ich will aus der Sonne raus, duschen und meine Wäsche mal wieder in der Maschine waschen und den Tag dann einfach gemütlich ausklingen lassen. Da ich an diesem Tag irgendwie vergessen hatte, mein Fazit für den Tag aufzunehmen, mache ich es nun nachträglich. Die Bootsfahrt ist mir, wie du gesehen hast, nicht so gut bekommen, auch wenn es landschaftlich wunderschön war. Und ich bin aber auch wirklich empfindlich, was Bootsfahren angeht. Ich hatte ewig gebraucht, um mich davon zu erholen und ich war wirklich froh, dass mich dann Irina aufgelesen hat und wir gemeinsam nach Padron gelaufen sind. Die restliche Strecke habe ich dann sehr genossen mit tollen Gesprächen und auch in Vorfreude am nächsten Tag dann in Santiago anzukommen. Ich hoffe, dieses Video hat dir gefallen. Wenn ja, gib mir gerne einen Daumen nach oben. Und wenn du meine Ankunft in Santiago nicht verpassen willst und auch meinen weiteren Weg nach Finisterre und Muxia, abonniere gerne meinen Kanal. Liebe Grüße und bis bald. Ciao!